Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch ein einfaches Pizzarezept für eine leckere Pizza alla Bolognese. Dafür bereiten wir zunächst einen Pizzateig vor. Für 2 große Pizzen einen Viertelwürfel frische Hefe in eine Rührschüssel bröseln, 150 Milliliter lauwarmes Wasser dazu gießen, einen guten Schuss Olivenöl, hier einen halben Teelöffel Salz und Zucker und zum Schluss noch 300 Gramm Weizenmehl. Jetzt alle Zutaten mit einer Küchenmaschine oder einem Mixer mit Knethaken für 4 bis 5 Minuten zu einem glatten Teig verkneten. Anschließend 2 gleich große Kugeln aus dem Teig formen, auf eine bemehlte Arbeitsfläche legen, von oben ebenfalls mit etwas Mehl bestäuben und dann mit einem Küchentuch abdecken und für ca. 30 Minuten ruhen lassen. Währenddessen kümmern wir uns um die Hackfleischsoße. Dafür als erstes eine große Zwiebel abziehen und fein hacken. Außerdem 2 bis 3 Knoblauchzehen ebenfalls abziehen und fein hacken. Danach habe ich hier jeweils 3 bis 4 Zweige frischen Rosmarin sowie Thymian. Als erstes die Blättchen bzw. Nadeln gegen die Wuchsrichtung von den Stielen zupfen und dann mit einem Messer fein hacken. Wenn das erledigt ist, eine große Pfanne mit einem guten Schuss Öl erhitzen, Zwiebeln sowie Knoblauch in die Pfanne geben, für 2 bis 3 Minuten bei mittlerer Hitze und gelegentlichem Wenden glasig anschwitzen. Jetzt das Hackfleisch dazugeben, insgesamt 400 Gramm, halb Rind und halb Schwein. Das Hackfleisch mit einem Kochlöffel etwas auseinanderreißen, bei mittlerer bis hoher Hitze für 5 bis 6 Minuten krümelig anbraten, dabei auch ruhig schon mal mit einer sehr guten Prise Salz und Pfeffer würzen. Und dann geben wir die vorbereiteten Kräuter dazu, außerdem einen gehäuften Esslöffel Tomatenmark zum Hackfleisch geben, Tomatenmark, Rosmarin und Thymian unterrühren und jetzt löschen wir mit einem Schuss Rotwein ab. Alternativ könnt ihr hier auch Gemüsefond oder Fleischbrühe verwenden. Den Rotwein unterrühren, nahezu komplett verkochen lassen und wenn das erledigt ist, kommen die restlichen Zutaten dazu. 500 Milliliter passierte Tomaten, eine kleine Prise Zucker, Salz und frisch gemahlener Pfeffer, die Hackfleischsoße jetzt einmal gut umrühren. Zum Schluss gebe ich noch einen Esslöffel Creme Fraiche dazu und dann ist die Soße fertig. Nach ca. 30 Minuten sollte der Pizzateig sein Volumen deutlich vergrößert haben. So können wir ihn weiterverarbeiten. Dazu eine Teigkugel vorsichtig auf ein leicht geöltes oder bemehltes Pizzablech geben. Mein Blech hat einen Durchmesser von 28 cm. Den Teig jetzt von innen nach außen in dem Blech flach drücken. Danach eine ordentliche Portion Hackfleischsoße auf den Teig geben, gleichmäßig dick auf der Pizza verstreichen und zum Schluss mit 75 Gramm geriebenem Käse bestreuen. Ich habe hier geriebenen Gouda verwendet und so geht die Bolognese-Pizza in den vorgeheizten Backofen für ca. 15 Minuten bei 220 Grad Ober- und Unterhitze, bis die Pizza fertig ist und der Käse eine goldbraune Farbe angenommen hat. Die fertige Pizza aus dem Ofen holen, vorsichtig aus dem Backblech gleiten lassen. So sieht sie dann nach dem Backen aus. Zum Schluss könnt ihr sie noch mit gehackten Rosmarin und Thymian garnieren. Alternativ passt natürlich auch Oregano. Jetzt in Stücke schneiden und dann wünsche ich euch schon mal einen guten Appetit. Viel Spaß beim Nachbacken. Bis zum nächsten Mal.